Hallo, ich bin Marco. Das hier, das sind meine Zähne. Wenn ich schlafe, dann knirsche ich mit den Zähnen. Deshalb muss ich einen Schutz tragen für meine Zähne. Ich mag den Schutz für meine Zähne nicht. Ich fühle mich wie ein Opa. Aber wenn ich ihn nicht trage, tun meine Zähne weh.